Die wichtigsten News von der heutigen Nintendo Direct im Schnelldurchlauf. Wir gehen ab dem Oktober zurück auf Wuhu Island in Nintendo Switch Sport Resort. 12 Sportarten sind verfügbar und bringen Wii-Vibes zurück auf Switch 2. Pokémon Pokopia bekommt im August ein gratis Update, mit dem ihr tauchen könnt. Außerdem gibt es ein DLC, das man kaufen muss, von dem der erste Teil auch im August kommt. Der zweite Teil kommt Ende 2026 und der dritte 2027. Die DK Challenge bringt euch Herausforderungen in Retro Donkey Kong Spielen. Aber auch Donkey Kong Bonanza. Wenn ihr die schafft, bekommt ihr Karten, die man sammeln kann. Sie startet morgen und geht bis im September. Alle Xenoblade-Spiele bekommen eine Nintendo Switch 2 Edition, laufen flüssiger und haben kleine Verbesserungen. Das neue Xenoblade Genesis kommt 2027. Ab sofort gibt es eine gratis Demo zu Star Fox auf der Switch 2. Alle Kingdom Hearts Spiele kommen im Oktober auf die Switch 2. Und Kingdom Hearts 4 kommt auch, wenn es dann irgendwann rauskommt. Ganz am Schluss ist The Legend of Zelda Ocarina of Time offiziell für Nintendo Switch 2 bestätigt worden. Und der Trailer macht Bock. Es ist leider noch kein Gameplay gezeigt worden, aber es soll noch 2026 kommen.